Aufgestanden ist er, welcher lange schlief, aufgestanden unten aus Gewölben tief, in der Dämmerung steht er, groß und unerkannt, und den Mond zerdrückt er in der schwarzen Hand. In den Abendlärm der Städte fällt es weit, Frost und Schatten einer fremden Dunkelheit, und der Märkte runde Wirbel stockt zu Eis, es wird still, sie sehen sich um, und keiner weiß. Auf den Bergen hebt er schon zu tanzen an, und er schreit, ihr Krieger, alle auf und an, und es schallet, wenn das schwarze Haupt erschwenkt, drum von tausend Schädeln laute Kette hängt. Über runder Mauern blauem Flammenschwall steht er über schwarzer Gassen Waffenschall, über Toren, wo die Wächter liegen quer, über Brücken, die von Bergen toter schwer. Und die Flammen fressen brennend Wald um Wald, gelbe Fledermäuse zackig in das Laub gekrallt, seine Stange haut er wie ein Köhlerknecht in die Bäume, dass das Feuer brause recht. Über Sturm zerfetzter Wolken Widerschein, in des toten Dunkels kalten Wüsten ein, dass er mit dem Brande weit die Nacht verdorb, Pech und Feuer träufet unten auf Gomorr. Hundert Jahre ist der große Text nun alt, eine Ode gegen Kriege und Gewalt. Doch er konnte uns wohl nicht erreichen, wenn man sieht, wie sich die Bilder gleichen. Gibt es einen, der im Kriege nicht verlor? Und nun sind der Kriege mehr als je zuvor. So viel Städte sind zerstört im gelben Rauch, warfen lautlos sich in tiefen Abgrundsbauch. Und schon wieder hört man herrisch Krieger schreien, aus den Dunkelheiten droht ihr Widerschein. Wieder wälzt sich die Vernunft dumpf in Gewalt, abgestorben ist das Hirn, das Herz ist kalt. Zahllos sind die Leichen schon im Schilf gestreckt, von des Todes starken Vögeln weiß bedeckt. Bleiche Kinder flehen uns Hände ringen dann, macht ein Ende mit dem Irrsinn. Irgendwann, nein, jetzt, wir müssen sehen, wie wir den Gewalten widerstehen. Denn sonst heißt es wieder eines Tages dann, seht euch diese dumpfen Bürger an. Zweimal kam der große Krieg mit aller Macht, und sie sind zum dritten Mal nicht auf. Gewacht.
unseren lieben Drang zu mir, Antigone. Kein frohes und auch kein bitteres, seit beide Brüder uns an einem Tage gefallen sind. Das dachte ich mir. Darum rief ich dich hinaus vors Tor, dass nur du allein es hörst. Was ist? Ich merke, wie es in dir bebt. Gab Kreon nicht dem einen unserer Brüder des Grabes er und verweigerte sie dem anderen? Äthiopis beerdigt ja nach Recht und Sitten Schoß der Erde, dass er unten bei den Verstorbenen in Ehren steht. Des Polyneikes armer Leichnam aber darf nicht beweint und nicht begraben werden. So steht geschrieben, wer dies denn noch tut, es stirbt vor allem Volk. Nun wirst du zeigen, bist du edel geboren oder schluckst du aus der Art? Unselige, wenn es so geschrieben steht, was kann ich dann lösend oder knüpfend ändern? Sei du nun, wie dir gut scheint. Ich gehe um den Graben gehen. Begraben willst du ihn? Dem Verbot zum Trotz? Ja, unseren Bruder! Zum Verräter werde ich nicht! Kreon hat es verboten! Er darf mich nicht von den meinen trennen. Schwester, bedenke, wie unser Vater verhasst und ohne Ruhm zugrunde ging. Des selbst enthüllten Frevel stach er sich die Augen aus mit seiner eigenen Hand. Und wie sie dann, die ihm Gemahlin und Mutter war, schändlich sich erhängte. Und wie unsere Brüder beide an einem Tag im Wechselmord sich erstachen. Bedenke, wie schlimm wir enden, wenn wir des Herrschers Machtwort übertreten. Wir müssen einsehen, dass wir Frauen sind. Mit Männern uns zu messen, ist uns nicht bestimmt. Der Stärkere hat über uns Gewalt. Er kann noch Härteres fordern als nur dies. So flehe ich zu denen unterm Boden, sie mögen mir verzeihen, da Gewalt mich zwingt. Maßlos zu handeln hat doch keinen Sinn. Fehlen will ich dir nicht. Und wolltest du's nun doch tun, würde mich deine Hilfe nicht mehr freuen. Sei du nur wie dir gut scheint. Ich gehe hin, das Grab des lieben Bruders aufzuschütten. Und wenn ich dafür sterbe, dann ist das schön. Geliebt bei den Geliebten ruhig dann. Und fromm hab ich gefrevelt. Länger muss ich dem Gehen hier unten nicht mehr gefallen. Du verachte, was den Göttern heilig ist. Mir gilt es nicht verächtlich. Doch der Stadt zum Trotz zu handeln, hab ich nicht die Kraft. Das sei dein Vorwand. Aber ich gehe hin. Des Geliebten. Wie habe ich Angst um dich? Fürchte dich nicht um mich. Fürchte dich um dich. Und komm aus mit deinem Leben. So halte wenigstens die Tat geheim. Und auch ich will schweigen. Nein! Laut verkünden sollst es alle Leuten. Du bist mir viel verhasster, wenn du schweigst. Heiß weit dein Herz bei schauerlichem Werk. Ich weiß, wem ich gefallen muss. Du willst Unmögliches! Das sage nicht, sonst müsste ich dich hassen. Und auch des Toten Hass verdienst du. Unmögliches soll man auch nicht beginnen! Das sei dein Vorwand. Aber wie ich sagte, gehe hin. So geh, wenn du gehen willst. Ich weiß, dein Gang ist sinnlos. Doch die Lieben liebst du recht. Strahl der Sonne, so herrlich leuchtete nimmer zuvor den siebentorigen Kleben mein Norden. Diese Menschen, sie spielen das Stück Antigone. Das da drüben, dieses schüchterne, zerbrechliche Mädchen, das ist sie, Antigone. Sie schweigt und starrt vor sich hin. Noch ist sie voller Hoffnung, dass alles gut werden wird. Doch im Inneren vermutet sie schon, dass es nicht so sein wird. Sie darf nicht wach sein, wenn sie sich gegen die Welt und ihren Onkel Kreon, den neuen König von Theben, stellen muss. Sie hat Angst. Sie darf keine Angst haben.
Die Familie ist für sie das Wichtigste. Und sie denkt darüber nach, wie es ist zu sterben. Aber sie will leben. Und noch mehr als leben, will sie das alle wieder zusammenfinden nach dem Tod. Deshalb nimmt sie für die Familie den Tod gerne in Kauf. Aber wie konnte es so weit kommen? Naja, Laios war König von Theben und der Vater des Oedipus. Laios geht zum Orakel von Delphi und von dem erfährt er, dass sein eigener Sohn ihn umbringen wird und daraufhin seine leibliche Mutter heiraten wird. Voller Schreck gab Laios Oedipus weg und er wurde von einer anderen Familie großgezogen. Oedipus selbst geht später auch zum Orakel von Delphi und vor dem erfährt er, was ihm bevorstehen wird. Unwissend, wer seine leiblichen Eltern war, verlässt er sein Zuhause, damit die Prophezeiung sich nicht erfüllen kann. Doch auf seinem Weg weg von zu Hause kommt er in ein Handgemenge und er ermordet seinen leiblichen Vater. Daraufhin wird er König von Theben und heiratet seine leibliche Mutter. Zusammen zeugten sie 4 Kinder. Theokles, der ruhmvoll beerdigt wurde. Polyneikes, der hier liegt und von den Vögeln zerfressen wird. Ismene, die vernünftige Schwester. Und Antigone, die Revolutionärin. Als Oedipus erfuhr, dass die Prophezeiung sich erfüllt hatte, schämte er sich in Grund und Boden. Mit seinen eigenen Händen stuch er sich das Augenlicht aus. Und seine Frau, beziehungsweise Mutter, ja, die erhängte sich. Übrig blieben die 4 Kinder. Die 2 Brüder einigten sich darauf, jedes Jahr die Regentschaft zu wechseln. Doch nach dem ersten Jahr, gab Theokles die Regentschaft nicht ab. Und so griff Polyneikes mit seinen Verbündeten Theben an. Dabei erstuchen sich die Brüder. Ich sage euch, das ist vielleicht ein Kindergartenstreit. Das ist meine Schaufel. Nee, meine. Das macht doch alles keinen Sinn. Und das wird doch alles viel zu teuer bezahlt. So viel Leben für was? Da ist der König Kreon. Übrigens der Onkel der 4 Kinder. Mein Volk, ihr seid befreit von dem Fluch des Geschlechtes des Laios. Euch, Auserwählte aus allem Volk, entbot ich zu mir, weil ich weiß, wie redlich ihr stets dem Thron des Laios gedient. Auch als Oedipus die Stadt erhob, nach seinem Untergang bewahrtet ihr die Treue unerschütterlich seinen Söhnen. Da diese nun an einem Tage beide das Todeslos ereilte, jeder traf, der ihn getroffen, den verruchten Mord, kam die gesamte Herrschermacht auf mich, den Nächstverwandten der Gefallenen. Nach meinem Grundsatz fördere ich den Staat. Das gilt auch für die Söhne des Oedipus. Eteokles, der für sein Vaterland gekämpft hat und gefallen ist als Held, den senket hinab in das Grab mit allen Weihen, die wir unseren besten Toten spenden. Dagegen seinen Bruder, Polyneikes, der Land verwiesen war und wiederkam, der seiner Väter Stadt- und Götterbilder verbrennen wollte, den es lüsterte, sein eigenes Volk zu ermorden, zu versklaven. Dem wird, so gebe ich in meiner Stadt bekannt, kein Grab zuteil und keine Totenklage. Sein Leib bleibt unbestattet. Einmal
zerfleischt von Vögeln und von Hunden. Dies ist mein Wille, und zu keiner Zeit werde ich den Schlechten vorziehen, dem Gerechten. Wer aber einsteht für sein Volk, der wird von mir geehrt, im Leben und im Tod. Seid mir nun auch Hüter des Befehls. Mein Herr, auf jüngere Schultern lege diese Last. Der Wächter bei den Toten ist gesorgt. Was fordert ihr da noch von uns? Seid ohne Nachsicht, wer sich widersetzt. Wo ist der Tor, den es sich zu sterben reizt? Ja, gehacken wir ihn doch nur!
mich das nicht krank? Woher weiß ein Mensch, was ein Gott denkt? Und dafür gibt es Tote? Nur so viele Kriege, nur weil ein einziger glaubt zu wissen, was Gott in welcher Form auch immer gedacht. Nein, es geht, wie Kreon schon sagt, um das liebe Geld. Denn Geld ist Macht. Und wer viel Geld hat, der hat auch viel Macht. Da liegt er. Polynarchus. Was für ein Griechen. Seht euch an, Ismene. Ist keine Schwester, Antigone. Sie begräbt schon wieder ihren Bruder, weil auch sie zu wissen vermag, was die Götter wollen. Jetzt können wir rückwärts zählen. Schon bald müsste der Wächter da sein. 3, 2, 1. Da ist er schon. Wer sich freut, nach einer schlechten Nachricht eine gute Botschaft dem mächtigen König Kreon zu überbringen. Macht ist Geld. Und wer viel Geld hat, der hat auch viel Macht. Nur wem das Geld nichts wert ist, der macht den Mächtigen Macht. Das ist die Täterin! Wo ist der mächtige Kreon? Was gibt's? Wozu erscheine ich eben recht? Da kommt er aus dem Haus, wie gerufen. Majestät! Menschen sollten niemals nie sagen. Die Tat ist so groß, ich würde dann immer herkommen. Und jetzt ja, völlig unverhoffte Freude. Da bin ich nun mit diesem Mädchen, das ich frisch ertappte beim Schmücken des Grabes. Und den Fund habe ich alleine gemacht, sonst keiner. Und ja, hier ist sie nun, die gehört euch. Verhört sie nach eurem Belieben. Wobei, habt ihr sie denn erwischt? Und wie? Sie hat den Toten beerdigt. Jetzt wisst ihr alles. Bedenkst du, was du sagst? Ist das wahr? Ja, natürlich. Sie soll ich gegen euer Verbot den Toten beerdigen. Spreche ich jetzt klar und deutlich. Wie hast du sie genau gesehen und überrascht? Die Sache war so. Wir wischten von der Leiche einen Staub weg, bis sie ganz frei lag. Sie verweste schon. Und wir saßen oben im Hügel, dass uns der Gestank nicht traf. Wir taten unsere Arbeit gut und ertrugen Wind und Wetter. Und auf einmal sehen wir dieses Mädchen. Und sie schreit und jammert bitter wie ein Vogel, das seine Jungen nicht mehr im Nest findet. Sie klagt so laut, als sie den Leichnam erblickt und verflucht mit bösem Fluch, naja, den er dafür verantwortlich ist. Sie tragt trockenen Staub herbei und weiht den Toten heilige Grabesspende. 3-mal hebt sie den schön getriebenen Erzkrug hoch empor. Es war mir lieb und war mir leid zugleich. Doch das alles nehme ich nicht so ernst wie mein eigenes Leben. Du also, die das Haupt zur Erde neigt, gestehst du oder leugnest du die Tat? Ich sage, dass ich es war und leugne nichts. Du mach dich fort! Wohin ist dir beliebt? Und du, sag mir ohne Umschweif kurz, hast du gewusst, dass es verboten war? Ich wusste es, allerdings, das ist doch klar. Und wagtest mein Gesetz zu übertreten? Der das verkündete, war kein Gott. So groß schien mir dein Gesetz nicht, dass es die ungeschriebenen Gottesgebote könne übertreffen. An ihnen wollte ich nicht, weil Menschenstolz mich schreckte, schuldig machend. Sterben muss ich sowieso. Auch ohne deinen Machtspruch sterbe ich noch vor meiner Zeit, so nenne ich es noch, Gewinn. Aber den Toten unbestattet liegen lassen, das schmerzt mich. Aber mein Tod tut mir nicht weh. Wie
Die trotzige Art von Antigone. Sie bringt Kreon zum Kochen. Die beugen wird sie nicht. Sie ist ja schließlich im Recht der Götter. Überheblichkeit ist nicht der Platz, wo man gehorchen muss. Hochlachend prahlt sie noch mit ihrer Tat. Wenn du dir das ungestraft leisten kannst, dann bin ich kein Mann mehr. Dann bist du der Mann. Ach nein. Und bist du meiner Schwester Kind und mir näher als alle Blutsverwandten verwandt, du wirst der schwersten Buße nicht entgehen. Samt deiner Schwester. Sie ist gleichfalls schuldig am Begräbnis und hat es mitgeplant. Hol sie her! Eben sah ich sie noch, wie eine Rasende im Haus toben. Ja, meist spielt das Herz von vorher den Verräter, wenn einer krumme Wege geht im Dunkeln. Erst recht verhasst ist mir, wenn einer sein Verbrechen verschönern will, bei dem man ihn ertappt. Willst du noch mehr, als dass ich sterbe? Soll's nichts. Damit habe ich vollauf genug. Was zögerst du? So wie mir nicht gefällt, was du sagst, so muss dir auch meine Art zuwider sein. Und doch, wie hätte ich rühmlicheren Ruhm gewonnen können, als den eigenen Bruder zu begruben? Ich hoffe, das Volk verschließt nicht vor Furcht seinen Mund vor dir. Schämst du dich nicht mit deinem Eigensinn? Nein, des Blutsverwandten zu ehren, schäme ich mich nicht. Er erstach auch deinen lieben Bruder, welcher vertrieben gestorben ist. Wir sind die Kinder vom selben Vater und derselben Mutter. Kennst du den anderen Bruder nicht mit deinem Liebesdienst? Das wird der Tote dir niemals bezeugen. Du ehrst den lieben Bruder, genau wie du den Frevler ehrst. Dennoch fordert Hades gleiches Recht. Man ehrt nicht den Guten gleich wie den Schlechten. Er war kein Sklave. Es war auch sein Bruder. Eteokles schirmte Theben, als Polyneikes uns angriff. Er weiß, drunten, dass geheiligt ist. Nie ist der Feind, auch wenn er tot ist, ein Freund. Lieben. Nicht hassen ist mein Gebot. Dann geh hinunter, wenn du lieben willst. Mich wird im Leben nie ein Weib regieren. Da kommt Ismene, überströmt der Tränen, der Sorge um ihre kleine Schwester Antigone und überströmt der Tränen der Selbstzweifel. Boah, ich Unglückseliger, verdoppelt Fluch und Umbruch auf. Nun, käme Rede und Antwort, du Schlange. Hast du deinen Bruder mitbegraben? Oder schwörst du, dass du von all dem nichts wusstest? Ich hab's getan. Wenn sie denn gesteht, so bin ich beteiligt, trage mit die Schuld. Nein, das ist nicht wahr! Dazu hast du kein Recht. Ich alleine habe es getan. Doch jetzt in deiner Not schäme ich mich nicht mehr. Ich mache mich dir zur Leidensgefährtin. Wer es getan hat, weiß Hades und die Toten. Ich mag Liebe nicht, die nur aus Worten besteht. Ach Schwester, was ist mein Leben wert, wenn du mich auch noch verlässt? Du hörst doch stets auf Kreon. Frag doch den. Was kränkst du mich? Schwester, ich schmerz mich, wenn ich über dich spotte. Was kann ich jetzt noch für dich tun? Bring dich in Sicherheit. Ich gönne es dir. Schwester, lass mich doch dein Los mit dir teilen. Nein, du sollst leben. Gegangen haben wir uns beide, Gott. Deine Seele soll leben. Meine Seele ist längst tot und steht im Dienste der Toten. Die beiden sind von Sinnen, sage ich. Nun auch noch die Ismene. Antigone schon seit sie lebt. Wer unterm Fluche lebt, dem bleibt der eingeborene Sinn nicht unzerstört. Bei ihr ist das nicht so.
Du bildest einen anderen Weg. Was ist mein Leben wert ohne meine geliebte Schwester? Red nicht von ihr, sie ist nicht mehr. Du willst sie töten? Die Braut deines Sohnes? Es sind noch andere Äcker da zur Saat. Niemals wird es sich fügen wie zwischen ihr und ihm. Schlechte Weiber für meinen Sohn hasse ich. Ach, lieber Heimung, so schlägt dich dein Vater. So willst du deinem eigenen Sohn die Braut rauben? Hades wird diesem Bund ein Ende machen. So scheint es beschlossen, dass sie sterben muss. Oh, schafft sie ihn ein! Ja, los! In Fesseln legen muss man die Weiber und nicht laufen lassen. Wenn die Künste fliehen, wenn sie im Leben auf einmal den Hades nahe sehen. Es kann sich jeder glücklich schätzen, der vom Fluch der Götter in seinem Leben verschont bleibt. Trifft einen der Fluch, so ist immer die ganze Familie davon betroffen. Der unbändige Schmerz, er bleibt einem ein Leben lang. Kein Mensch ist frei von Unheil. Das eine Unheil ist sticht tiefer in die Seele als das andere. Was uns bleibt, das ist die Hoffnung. Das ist doch das, was uns Menschen ausmacht. Wir leben für die Hoffnung. Und eines ist sicher. Wir werden uns alle wiedersehen. Bei Hades. Glaubt ihr an etwas? Ich versichere euch, jeder glaubt an etwas. Selbst die, die an nichts glauben, ja, die glauben ja an das Nichts. Ich verrate euch, warum ich mir da so sicher bin. Wir kommen doch alle woher. Woher wissen wir nicht genau, aber wir wissen, dass wir jetzt leben. Da ist er schon, Heim, der jüngste Sohn Kreons. Uns reibt die Sorge wegen Antigonis los. Er möchte seine Braut nicht verlieren. Gleich wissen wir es besser als die Seher. Mein Sohn, du kennst das Urteil. Kommst du nun, um vor mir um deine Braut zu toben? Oder liebst du den Vater stets, was er auch tut? Dein bin ich, Vater. Du lenkst meine Sinne mit weiser Einsicht und ich folge nur dir. Denn mir wird keine Ehe köstlicher sein als deine Führung auf rechtem Weg. Ja, mein Sohn, halte es so in deinem Herzen fest. Der Wille des Vaters steht vor allem. Deshalb betet ein jeder Mann, es möchten folgsame Kinder ihm im Haus erwachsen, die sein Feind vergelten und seine Freunde ehren. Wer jedoch unbrauchbare Kinder zeugt, der wird verlacht von Freund und Feind. Deshalb rate ich dir, mein lieber Sohn, wähle dein Weib bedacht aus. Sie ist ein schlechter Freund. Merkst du denn gar nicht, wie frostig ihre Umarmungen sind? Verwirf sie wie einen Feind. Lass sie doch unten bei Hades einen Freier finden. Sie war die einzige in der ganzen Stadt, die offen den Gehorsam mir versagte. Ehe ich nicht Lügenstrafe vor dem Volk, richte ich sie hin. Nur wer im Haus sich bewährt, wird auch im Staat sich als gerecht erweisen. Wer aber meine Gesetze bricht, kann unmöglich ein Lob von mir erwarten. Es geht darum, das Ordnungsschaffende zu schützen und ja nicht einem Weibe sich zu beugen. Vater, die Götter pflanzten den Menschen die Vernunft als ein höchstes aller Güter. Ich möchte nicht behaupten, dass das, was du sagst, sei nicht richtig. Das will ich auch gar nicht behaupten können. Jedoch, was kein Bürger sich traut, dir zu sagen, es kam mir zu Ohren. Wie sich die Stadt um Antigone sorgt, die
unschuldigste aller Frauen, soll Helen nicht sterben für die schönste Tat? Den eigenen Bruder, der im Kampfe fiel, hat sie begraben und nicht verkommen lassen. Sollte sie für ihre Liebe nicht noch geehrt werden? So geht's im Dunkeln von Mund zu Mund. Vater, nichts wünsche ich mir sehnlicher, als dass du glücklich bist. Aber vertrau mir, wandle deinen Sinn. Und du wirst sehen, dein Volk wird dich mehr achten und ehren als jemals zuvor. Den mächtigen, lieben König Kreon. Ich soll von meinem Kind Vernunft mich lehren lassen, indem ich empörer soll wohl liegen. Ich verlange nicht, den Verrat zu ehren. Ja, ist sie denn keine Verräterin? Das Volk sagt einstimmig nein. Ah, dann sagt das Volk mir, was ich befehlen soll. Hör nur, sprichst du wie ein junger Bürger. Ja, soll ich denn für andere herrschen und nicht für mich? Es wäre kein Staat, wenn er nur einem alleine gehöre. Der Staat gehört dem König allein. Alleine herrschst du am besten in der Wüste. Man merkt, dass du zu viel Zeit mit dem Weib verbringst. Ja, bist du das Weib und dich bin ich ja besorgt. Nicht so hübschiger. Und reicht es mit deinem Vater? Ja, weil ich sehe, wie du dich am Recht versündigst. Wenn ich des Herrschers Würde heilig halte? Heilig, genau! Du trittst das Gesetz der Götter mit Füßen. Du bist denn weit zu unterwürfig. Doch niemals untertan dem Schändlichen. Oh, Weichshöriger, geh mit deinem Recht hinfort. Siehst du, du willst nur reden und nie reden lassen. Ich verbiete dir, dass du Antigone in diesem Leben noch heiratest. Gut, so muss ich sterben, aber so vernichtest du auch mich. Was, sogar mit frecher Drohung kommst du mir? Was für ein leerer Sinn, das nennst du drohen? Wärst du nicht mein Vater, so würde ich sagen, du bist ein Narr. Wahrhaftig. So wissen. Diesen Spott wirst du nicht ungestraft davon. Hol diese Sonder her! Vor deinen Augen! Vor den Augen ihres Bräutigams wird Antigone jetzt sterben! Vor meinen Augen wird sie niemals sterben, das hoffe ich nicht. Mich wirst du aber niemals wieder vor deinen Augen sehen! Such dir Freunde, die deine Schwachsinn sich gefallen lassen! Welch grausame Strafe. Antigone soll vor Helmans Augen hingerichtet werden. Und warum? Weil der mächtige König seine Macht beweisen muss? Willst du den Charakter eines Menschen prüfen? So gib ihm Macht. Mal schauen, was Kreon dazu sagt. Mein Herr! Schwer, zeigt junges Herz solch Kummer. Er kann in seinen Gedanken tun, was er mag. Die Mädchen retten kann er dadurch nicht. Also, gedenkt ihr, beide hinzurichten? Nein. Die sich fernhielt, nicht. Und welchen Tod hast du für sie beschlossen? Wo kein Menschenfuß mehr gehen mag, dort schließe ich sie lebend ein in ein Felsengrab. Mit so viel Speise, wie es zur Sühne genügt. So ist die Stadt endlich befreit von dem Fluch. Dort mag sie Hades, ihren einzigen Gott, anflehen. Vielleicht erlässt er ihr das Sterben, wenn sie nicht zuletzt doch noch zur Einsicht kommt. Dem Hades dienen ist verlorene Mühe.
Denn die Macht der Liebe über die Liebe zur Macht siegt, so wird die Welt ihren Frieden finden. Wo kein Menschenfuß mehr gehen mag, dort schließe ich sie lebend ein in ein Felsengrab. Mit so viel Speise, wie es zur Sühne genügt. So ist die Stadt endlich befreit von dem Flut. Dort kann sie dann Hades, ihren einzigen Gott, anflehen. Vielleicht erlässt er ihr das Sterben, wenn sie nicht zuletzt doch noch zur Einsicht kommt. Dem Hades dienen ist verlorene Mühe. Seht mich an. Hier gehe ich nun. Mein letzten Gang. Das letzte Mal, dass ich die warmen Strahlen der Sonne spüre. Die Natur, die Welt, sie lebt weiter in ihrer Pracht. Und ich hörte nie den Brautgesang und werde ihn auch niemals hören. Ihr alle werdet Zeugen, wie ich unbeweint von Freunden und Familie elendig in die Kerkerschaft zugrunde gehe. Unselige hause nicht länger unter den Lebenden, noch länger bei den Toten. Frommes Dienen ist Gottesdienst. Unüberschreitbar aber bleibt der machtbefugten Machtgebot. Unbeweint, ungeliebt, unvermählt führen sie mich dem beschlossenen Weg. O Haimon, nie mehr darf ich Arme dich sehen. Heiliges Auge des Lichts, Liebe und des Los beklagtes keines Freudes Tränen. Wisst ihr, dass Klagelieder vor dem Tod niemals ein Ende fänden, wenn sie etwas nützten? Schafft sie hier schleunigst weg und rings umschlossen von dem Grabgewölbe lassen, wie ich befahl sie dort allein. So sind wir unbefleckt von ihrem Tod. Das Wohnrecht hier oben ist sie nun los. Lasst jegliches hoffen, rate ich dir, Antigone. So und nicht anders wird es vollstreckt. Ihr ahnen Götter, sie führen mich fort und ich darf nicht mehr weilen. Edle Thebaner, schaut mich an! Die einzige, letzte vom Königsgeschlecht, was ich erleide, weil ich Heiliges heilig gehalten habe. O Braut, Brautgemach, unterirdisches Gefängnis aller Zeit, sie führen mich fort und ich darf nicht mehr weilen. Eine Hoffnung wächst in mir. Ich komme zu dir, geliebt, o Vater, und zu dir, o Mutter.
zu dir, Eteokles. Denn als ihr starb, da wusch euch meine Hand und goss euch Grabespende. Und da ich auch dir, mein liebster Polyneikes, die letzte Liebe tat, ist das mein Lohn. Wer klug ist, weiß, dass ich dich ehrte. Endlich sehe ich euch wieder, Mutter. Vater, da niemand mir die Grabespende geben wird, mache ich mich nun fertig für das Grab. Magst du es mein Gesetz zu übertreten? Vor meinen Augen wirst du niemals sterben. Ich folge dir. Wir leben für die Hoffnung. Mein Gesetz zu überdrehen. Vor meinen Augen wirst du niemals sterben. Ich folge dir. Wir leben für die Hoffnung. Wagst es mein Gesetz zu überdrehen. Vor meinen Augen wirst du niemals sterben. Ich folge dir. Wir leben für die Hoffnung. Vor meinen Augen wirst du niemals sterben. Wir leben für die Hoffnung. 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 Du weißt. Antigone, sag doch was! Antigone! Nun ist sie tot. Und niemand außer Heimon hat es bemerkt. Aber Heimon, entschuldige, das Stück, es geht noch weiter. Die Zeit drängt. Es tut mir leid, wenn ich dich jetzt hier von der Bühne zerren muss. Ja, etwas schneller. Ja, auch. Tschüss. Jetzt wird es aber Zeit, dass Kreon erfährt, was noch passieren wird. Ich werde mal sehr Theresias begegnen. Die Herren Thebens! Hier kommt seiner Wege nur. Sieht der eine, was der andere nicht sehen kann. Was gibt es Neues, Teiresias? Ich will es dich lehren. Folge du dem Seher. Ich habe eurer Weisheit nie verachtet. Sprich nicht, lenkest du die Stadt auf rechte Bahn. Zu meinem Nutzen war's. Ich kann's bezeugen. Aber! Auf Messerschneid stehst du schon wieder. Was ist geschehen? Mich schaudert, wie du sprichst. Erfahre es aus den Zeichen meiner Kunst. Ich saß auf altgewohnter Seerwarte, dort, wo alle Vögel aus Kriegen landen. Da hört dich einen Unbekannten. Ah! Oh, laut! Er krächzte bös verstört, barbarenhaft, zauste sich blutig mit seinen Krallen. Deutlich, er kann nichts am Locken. Flügelschlag! Ja. Voller Vorsicht betrachtete ich die Opferschau.
wie auch keine Flammen flammten aus dem Altar. Aus der Aschenglut, sie erringt das Schenkelfett und schmilzt dahin. Es dampft und faucht hochauf, zerplatzt die Galle. Von den Knochen triefte das Fett herab. Da lagen die Gebeine, elendlos. Und so ist durch deinen Sinn die Stadt verflogen. Denn die Altäre und die Herren, die sind voll von dem, was Hund und Vogel fraß, dem armen, toten Sohn des Ödipus. Und nun will kein Gott mehr unsere Opfer gaben und unsere Bitten, die bleiben unerhört. Unheil. Unheil verkündet jeder Vogelschrei. Sie tranken vom Blut des Erschlagenen. Komm zur Besinnung, mein Sohn. Die Verirrung ist aller Sterblicher gemeinsames Los. Doch der Irr, er bekommt Rat und ist voll von Segen. Doch dein Eigensinn macht der Torheit schuldig. Lass ab von den Toten, quäl doch nicht die Gefangenen. Ist das dein Sieg? Den Toten nochmals töten? Ich meine es doch nur gut mit dir. Und gutem Rat, den folgt man doch freudig, der gewinnt verheiß. Ach, Teiresias, wie die Schützen zielt ihr alle auf mein Haupt. Sogar von der Seherkunst bleib ich arm und nicht verschont. Diese Zunft hat mich doch schon längst verraten und verkauft. Ihr werdet diesen Toten nicht bestatten. Und packten die Adler des Zeus ihn und schleppten hin vor seinen Thron. Mir graute vor Entweihung nicht, auch dann lasse ich ihn nicht bestatten. Weiß ich doch, kein Mensch vermag, die Götter zu entweihen. Was weiß denn ein Mensch? Was denn? Wie meinst du diese Redensart? Das höchste aller Güter. Das ist doch die Einsicht. Der größte Schaden des Unverstandes. Dieses Leiden ergriff dich ganz. Ich möchte dem Seher nicht widersprechen. Du wirfst mir vor, meine Worte wären falsch. Mir geht es doch nur um das Geld. Und den Tyrannen geht es nur um den Raub, nicht wahr? Du weißt, dass du mit dem König sprichst. Ja, das weiß ich sehr wohl, durch mich. Hast du diese Stadt gerettet? Du bist ein kluger Seher, aber falsch. Bringst du mich, Verschwiegenes, zu enthüllen? Enthülle nur. Doch denke nicht an Nutzen. Ich glaube kaum, dass es dir nutzt. Merk dir, mit meinem Willen lässt sich nicht handeln. Aber du, merke dir, bald schon wirst du einen deines eigenen Blutes geben, als Sühne für deine Taten. Durch deine Unbarmherzigkeit der Toten werden die unbitterlichen Rinnen des Hades Rächerinnen und der Götter dich heimsuchen und mit demselben Fluch belegen. Und dann wirst du lernen, deine Zunge zu mäßigen. Und eines Besseres Geistes sah man jetzt. Furchtbar war des Seers Wort. Ich weiß, dass er die Wahrheit sagt. Was soll ich tun? Nachgeben? Schrecklich. Aber bleibe ich fest, so schlägt mich das Unheil noch viel schrecklicher. Es ist das Beste, fürchte ich, treu zu bleiben. Ich will die Jungfrau aus der Gruft befreien und Polyneikes
ein ehrenvolles Grab errichten. Ich eile, wie ich bin. Welch großartige Einsicht des mächtigen König Kreons. Hoffen wir, dass er rechtzeitig ankommt. Der Bote. Welches Leid traf diesmal das Königshaus? Tot sind sie, alle. Und die Lebenden sind schuld. Wer ist der Tote, wer ist der Mörder? Sprich. Haimon. In seinem eigenen Blute hingemordet. Und sag, war es seine eigene Hand oder die seines Vaters? Es war seine eigene, durch den Zorn, den sein Vater heraufbeschworen hat. Da geraten die Worte des Sehers in Erfüllung. Das war Relike, die Ärmste. Kreons Gattin. Hat sie schon Kunde von ihrem Sohn? Ich weiß es nicht. Ich kann es ja auch nicht sagen. Ich muss fort von hier. Ihr Bürger Thebens, euer Reden drang zu mir. Sofort flehte ich die Götter an, uns zu helfen. Und eben löste ich des Tores Riegel. Da schlägt die Kunde mir ins Ohr vom Unheil des Hauses. Rücklings sinke ich vom Schrecken betäubt in meiner Dienerinnen Arm. Sag es noch einmal. Nicht unerprobt im Leid, höre ich an. Meine Herrin, ich will als Zeuge reden und nichts von der Wahrheit verschweigen. Kreon, ging auf den Hügel, in dem Antigone gefangen ist. Doch. Auf dem Weg dorthin fand sie Polyneikes, zerfetzt von Hund und Vogel. Sie wuschen die Überreste im heiligen Bad. Dann schütteten sie ihm ein Grab auf. Aus heimatlicher Erde. Dann gingen sie weiter Richtung Antigone. Aus der Ferne hörten sie ein bitterliches Klagen. Das des Bräutigams? Kreon eilte nun schneller, um auch sicher zu gehen, dass es Haimon war. Die Klage Haimons war voller Schmerz. Er umarmte Antigone voller verzweifelter Liebe. Als er seinen Vater sah, überkam ihm die Wut. Er nahm sein Schwert und stuch es Richtung seines Vaters. Kreon, der geschickte Krieger, erwich aus. Und so traf das Schwert ins Leere. Haimons Augen füllten sich voller Zorn. Er nahm das Schwert, wendete es und stuch es durch sein eigenes Herz. Voller Wut. Und doch voll Besinnung starb er zu Antigones Füßen. Ein Toter liegt nun bei den Toten. Jetzt können sie gemeinsam Hochzeit feiern im Hause Hades. Da geht sie. Stillschweigend in ihr Haus hinein, um allein des Kindes Todes zu beklagen. Es gibt nichts Schlimmeres. Nee. Bitte habe ich's gelernt. Zuvor jedoch ergriff mich ein Gott, schlug schwer mir aufs Haupt, trieb mich auf wilder Bahn hin zu seinen Füßen, drückstürzte mein Glück. Weh, o Menschenqual, o schlimmer als Qual. Mein Herr,
Dies ist ein großes Leid. Doch ein weiteres wartet im Haus auf euch. Gibt es ein größeres Unheil noch als meines? Deine geliebte Frau. Sie ist tot. Sie liegt in frisch geschlagenen Wunden Blut. Nein. Oh, unversöhnlicher Hafen des Hades. Warum? Warum mordest du mich? Du Unglücksbote meiner Pein. Meine Frau, sagst du, ist tot? Sie selbst! Das Innere ist nicht mehr. Da ist es. Das zweite Leib. Was erwartet mich noch? Welch Todeslos. Oh, Jammer. Oh, arme Mutter. Oh, mein Sohn. Oh, wehe mir. Angst jagt mir empor. Warum durchstößt das Schwert des Doppelschneide nicht mich? Schuld am Tod hast du allein. Und wie verübte sie die blutige Tat? Sich selbst stach sie ins Herz, als wäre, als sie Kunde von ihrem Sohn machte. Auf keinen anderen wende ich von mir die Schuld. Ich, Unseliger, ja, ich bin schuld am Tode aller. Schafft mich fort in meinem unendlichen Leid. Ich bin nicht mehr als nichts. Bring ihres Lebens letztes Ziel. Er flehe nichts. Aus vorbestimmten Los kann sich kein Sterblicher befreien. Ich sehe nichts, was mich noch hält. Welch Qual, welch Schmerz schlug mir Unglücklicher aufs Haupt. Wenn die Mächtigen ihre Macht ausnutzen, dann werden die Mächtigen eines Tages ohnmächtig sein. Antigone jetzt vorbei ist, der hat sich getäuscht.
Das Stück Antigone von Sophokles ist aktueller denn je. Denn es geht um die Menschlichkeit. Und es geht um Gerechtigkeit. Und um die Hilfsbereitschaft. Wo kannst du helfen? Wo hilfst du? Zwischen all den Kriegen, die zu diesen starken Flüchtlingsströmen führen. Diese Menschen fliehen und lassen alles zurück. Ihre Familie, ihre Freunde, ihre Geborgenheit. Sie lassen alles zurück, um eine Zukunft zu haben, für sich und ihre Kinder. Sie fliehen vor Bomben, Terror, Krieg und Hass. Aufgestanden ist er, welcher lange schlief, aufgestanden unten aus Gewölben tief, in der Dämmerung steht er, groß und unerkannt, und den Mond zerdrückt er in der schwarzen Hand. In den Abendlärm der Städte fällt es weit, Frost und Schatten einer fremden Dunkelheit, und der Märkte runder Wirbel stockt zu Eis, es wird still, sie sehen sich um. Und keiner weiß. Auf den Bergen hebt er schon zu tanzen an. Und er schreit, ihr Krieger, alle auf und an. Und es schallet, wenn das schwarze Haupt erschwenkt, drum von tausend Schädeln laute Kette hängt. Über runder Mauern blauem Flammenschwall steht er über schwarzer Gassen Waffenschall. Ich werde nicht hier mit den Gefängnissen und Erlöbnissen diskutieren! Das darf nicht auf! Das ist unser Land! Wir sollen doch in ein anderes Land gehen, Frankreich zum Beispiel oder so! Genau! Denn wir sind die Deutschen! Das ist unser Land! Wir sind doch verantwortlich dafür, dass wir den Sachen ausliefern. Wo ist unsere Menschlichkeit hin? Wo bleibt die Menschlichkeit? %98 ist doch sowieso illegal hier. Diese Schmarotzer kommen doch nur hierher, um auf unseren Staat zu leben und um unsere Frauen und Töchter zu vergewaltigen. Genau. Ist ja nicht so, als wären unsere Frauenhäuser schon voll genug. Die fliehen nämlich vor ihren deutschen Männern. So sieht's aus. Wo ist die Menschlichkeit? Wo ist denn die Menschlichkeit? Das sind doch alles Wirtschaftsflüchtlinge. Da sage ich nur Welcome IS. Wenn diese Menschen hier halt vor mal ankommen, sind das immer noch Wirtschaftsflüchtlinge? Nach wochenlangem Fußmarsch durch Länder, an überfüllten Schlauchbooten übers Meer. Und dabei sterben tausende Menschen. Für was? Für ein bisschen Frieden. Wo bleibt die Menschlichkeit? Wo bleibt die Menschlichkeit? Wo bleibt bei uns die Menschlichkeit? Wo bleibt die Menschlichkeit? Ja, eigentlich wollte ich mir ja ein neues Auto kaufen. Das kann ich jetzt vergessen. Schon alleine, mindert sich ja eh alles. Die klauen doch wie die Raben, die Flüchtlinge. Das ist nicht wahr. Sie suchen Frieden. Sie suchen ein Zuhause, da ihres nicht mehr existiert. Wo ist die Menschlichkeit hin? Wo ist die Menschlichkeit hin? Wo ist die Menschlichkeit? Wo bleibt ja wohl die Menschlichkeit? Irgendwo müssen die Menschen doch hin. Irgendwo müssen wir doch hin. Wir alle haben doch andere Länder Blut in unseren Adern fließen. Und wir haben hier unser Zuhause gefunden. In einem Land voller Frieden und ohne Sorge um unser Leben. Wo bleibt die Menschlichkeit? Das können Sie auch bitte tun, aber nicht bei mir im Wohnbezirk. Wo bleibt die Menschlichkeit?
Wo bleibt die Menschlichkeit? Wo bleibt die Menschlichkeit? Guten Tag. Grüß Gott. Hallo. Ich habe gesehen, Sie haben Ihren Rasen gestützt. Sagen Sie, möchten Sie etwa bauen? Nein, ich habe nur meinen Garten gepflegt. Ach so, da soll nicht zufällig ein Flüchtling sein hin. Nein, ich habe nur meinen Garten gepflegt. Das ist übrigens gar kein Bauland. Der Herr, ich habe gehört, dass Ihr Grundstück zum Verkauf steht. Darf ich es kaufen? Sie wollen doch sicherlich eh nur einen Flüchtlingshändler hinbauen. Nein, das steht nicht zum Verkauf. Ich will hier überhaupt nicht bauen. Das ist übrigens auch gar kein Bauland. Stimmt es wirklich, dass Sie auf Ihrem Grundstück ein Flüchtlingsheim bauen wollen? Nein, ich habe nur meinen Garten gepflegt. Das sagen Sie doch nur so. Wir haben schon eine Bürgerinitiative gegründet. Wir haben schon einige Unterschriften in unsere Petition. Das ist unsere Gerechtigkeit. Wir sind die Gerechtigkeit. Das ist unser Land hier. Wir sind das Volk. Wir sind das Volk. Das ist unsere Welt. Wir sind die Weltbevölkerung. Wir sind die Weltbevölkerung. Das hier ist unsere Moral. Wir sind die Moral. Wir sind die Moral. Das ist unser Leben. Wir sind die Gerechtigkeit. Das ist unser Volk. Wir sind das Land. Wir sind das Land. Das ist unsere Welt. Wir sind die Weltbevölkerung. Wir sind die Weltbevölkerung. Es ist dunkel. Die Zeit des Terrors, des Krieges, des Hasses und der Angst ist dunkel. Wo ist unsere Menschlichkeit geblieben? Wo ist der Humanismus? Wo ist das Licht? Wer sind wir? Sind wir denn keine Menschen? Wo ist unsere Menschlichkeit? Wo ist unser Zusammenhalt für eine Gemeinsamkeit? Wir alle sind Menschen von einem Planeten. Wir alle haben das Recht auf Leben, Freiheit, Frieden und Menschlichkeit. Im Artikel 1 der Allgemeinen Erklärung der Menschenrechte steht: Alle Menschen sind frei und gleich an Würde und Rechten geboren. Sie sind mit Vernunft und Gewissen begabt und sollen einander im Geiste der Brüderlichkeit begegnen. Öffnen wir gemeinsam die Augen. Schaut nicht weg, wo Unrecht geschieht. Es ist doch egal, welche Nationalität, Hautfarbe oder Glaubensrichtung unser Mitmensch hat. So wie ihr akzeptiert und respektiert werden wollt, wie ihr seid, so respektiert und akzeptiert euren Mitmenschen. Es gibt kein richtig und kein falsch, wenn jeder aus der Liebe heraus handelt. Lasst uns demjenigen helfen, der in Not ist, dem es nicht so gut geht wie einem selbst. Lasst uns dankbar sein dafür, was wir nicht erleben mussten. Lasst jeden von uns ein kleines Licht sein. Gemeinsam werden wir strahlen, wie die Sonne.
Gemeinsam tragen wir das Licht der Menschlichkeit und der Nächstenliebe weiter. Es werden immer mehr Lichter werden. Und mit jedem Licht wird unser aller Planet zu einem helleren Ort. Lasst uns strahlen im Lichte der Menschlichkeit. Lasst uns strahlen im Lichte der Nächstenliebe. Lasst uns strahlen im Lichte des Friedens. Gemeinsam.